Ja, Leute, herzlich willkommen zu einem wunderschönen neuen Video auf diesem wunderschönen Kanal. Heute machen wir wieder Account bewerten. Ich wünsche euch viel Spaß. Lasst so wie immer gerne ein Like und ein Abo da. Das hier ist alles vorproduziert ab jetzt, bis ich wieder vom Urlaub zurück bin. Ich produziere ab jetzt bis ab dem 26. Bis den 27. gibt es noch Streams. Damit wünsche ich euch viel Spaß. Lasst gerne ein Like und ein Abo da und damit rein geht's. Heute natürlich so wie fast immer eigentlich klassisch mittlerweile, wirklich Rotationsprogramm Account bewerten. Fangen an mit Maxi, der schlechteste in der Folge ist. Das ist wirklich krank mit 51k. Wir haben noch einen absolut kranken Spieler. Da freue ich mich riesig drauf, den bewerten zu können. Gut, fangen wir direkt mal an. Wir sehen bei Maxi natürlich grundsätzlich erstmal maximale Siegesserie mit Buzz Lightning. Das ist crazy erstmal. Mit einer 24er, das ist aber in Ordnung. 3 bis 3 Siege sind komplett solid, Solo-Siege auch. Ich habe weniger als 1000, das ist immer noch sehr schwach, ja. Aber ich muss das irgendwann mal ausbauen. Duo-Siege sind meiner Meinung nach sehr wenig, aber es ist halt eher ein Solo 3 bis 3 Spieler, deswegen komplett in Ordnung. Dann Rangliste ist mir, wie gesagt, relativ egal. Ich kann nichts bewerten, was ich selbst nicht spiele. Ich kann das dadurch auch nicht einschätzen. Saisonrekord ist auch Gesamtrekord, das ist gut. Er hat 83 von 87 Brawler. Sein Konto ist erstellt erst 2023, dafür sind 55k meiner Meinung nach sehr stark. Respekt geht erstmal daraus. Buzz Lightning natürlich auf Platz 2 bzw. 1 mit einer der Tausender. Und hier ist, das könnte interessant werden. Okay, ein bisschen Struktur. Dann auf 700er Drop, den finde ich in Ordnung. Okay, ja, okay. Ich sehe da schon eine gewisse Struktur drin, so ist nicht. Aber dann immer so diese Schwankungen, die fühle ich nicht. Ich muss sagen, bei mir ist aktuell, ich glaube, ich wäre aktuell sogar grundsätzlich ein 1er-Account, wo würde genau der Account vor mir liegen, würde ich mich, glaube ich, als 1 bewerten. Beziehungsweise sogar Let's Philipp Rang, weil ich Kit auf 1000 habe. Soll zwar nicht abgehoben klingen, aber das ist halt so das, was ich halt gerne haben möchte. Deswegen für Vokale dementsprechend ganz in Ordnung. Ja, er macht das grundsätzlich gut. Ein bisschen so random nochmal durchgemischt manchmal. Ich würde hier grundsätzlich, weil wir hauptsächlich Struktur bewerten, was ich am wichtigsten finde, hier tatsächlich sagen, dass ich ich bewerte das mit einer 3. Glatten 3. Als nächstes ist Ibi3 mit 55k, ist damit vorletzter in dieser Folge. Hat 10.000 3 vs 3 Siege circa. Das ist schon mal sehr stark. Solo-Siege sind wieder ganz in Ordnung. Habe ich auch nicht mehr. Und ich habe sogar noch mehr Pokale, deswegen. Duo-Siege, sehr gut. Maximale Siegesserie mit Juju, ne? Wenn ich mich nicht ganz falsch bewege in der Richtung. Rangliste, wie gesagt, egal. Saisonrekord ist auch Gesamtrekord, das ist gut. Alle Brawler hat er. Ich möchte sagen, seit 2021 spielt er, okay. Wir haben 3000er, haben dann 900er Drop und dann direkt nur 860er und 820er Drop. Dann kommt 2 auf 800. Dann ist so ein bisschen schwierig. Buzz Lightning ist so ein klarer 700er mit Standing. Ja, sehr, sehr random durchgemixt. Er hat nicht so dieses so klare Kante. Jetzt zum Beispiel 650er, was du halt siehst oder so. Das ist halt sehr schwierig. Er hat 620er ein paar. Das sieht ein bisschen mit Struktur aus. Auch der Dynamite, den würde ich da vielleicht noch mit dazu zählen. Barley, ja, den kann man dazu schon nicht mehr zählen. Das sieht so ein bisschen verrückt gepusht aus. Hier ist aber gut. 600er alle. Wenn das jetzt durchgeht, ist es doch noch sehr stark. Sehr. Okay. Aber das meinte ich ja. Das ist mir sehr wichtig, diese Struktur. Das finde ich sehr geil. Dann haben wir hier noch ein bisschen 500er. Das ist ein guter Account. Ich habe erst gedacht, dass der nicht so gut wird. Aber der gefällt mir doch. Gibt für mich tatsächlich sogar eine glatte 2. Ich glaube, das ist in Ordnung. Da ist gute Struktur drin. Oben ein bisschen durcheinander. Aber dann umso weiter du reingehst, ist bessere Struktur drin. Deswegen hat das eine 2 verdient. Als nächstes ist der gute alte Oscar dran. Der ist in unserem Club. Das gibt schon mal Bonuspunkte. So, 3 aus 3 Siege sind sehr gut. Solo-Siege sind krass, muss ich sagen. Ist ein Solospieler.
das zeugt auch sehr von Skill, meiner Meinung nach. Außer du bist natürlich dauerhaft am Spin. Duo-Siege sind dafür etwas schlechter, aber das ist auch klar. Rangliste ist nicht so gut. Saisonrekord ist auch Gesamtrekord. Sehr gut. Dann, jetzt wird interessant, wann er den Account erstellt hat. 2022. Dafür ist das ordentlich gepusht, meiner Meinung nach. 3 Jahre, jeweils 20k gepusht. Und da musst du schon ein bisschen hinterherhängen. Und das hier ist sehr schön zu sehen, wie ich das haben möchte. Circa alle auf 1000. Sogar sehr gut. Dann kommt ein Drop auf 920. 900er mit einer klaren Struktur. Jetzt kommt ein bisschen durcheinander. Dann kommt wieder 800er, die sehr gut sind. 750 ist stabil. 720 dann circa. Dann kommt ein gefährlicher Drop meiner Meinung nach. Hier ist ein bisschen was durcheinander. Hier siehst du wieder genau das, was ich meinte. Dann 600. Das ist wieder sehr gut. Ja, und dann kommen wieder ein bisschen, ja, 520, auch solid. Die 514er und 511er kann man durchaus zu den 500ern glatt dazu zählen. Dann kommt der schlimme Drop hier in dem Account. Oder das geht auch noch, Pokale, er kann halt locker auf 60k kommen, ne? Macht er die hier unten hier fertig, ist er locker auf 60k. Na. Empfehle ich ihm zu machen, dann gibt es auf jeden Fall auch eine bessere Note. Wird grundsätzlich ihm eine 3+ geben. Ich finde ein bisschen besser als den ersten Account, ein bisschen schlechter als den davor. Galaxy ist der als nächstes an der Reihe und da haben wir schon mal einen größeren Pokalunterschied zu den anderen. 3-3 Sieger, so wie man sehr stabil, Solo-Sieger auch gut. Dafür die Duo-Sieger etwas niedriger, 3-3 Spieler halt. Was wird zu machen? Rangliste ist stark, muss ich sagen. Trophäen ist natürlich Rekord, das ist auch gut. Er hat alle Brawler. Und da erwarte ich dann klare Tausender-Struktur. Die ist da. Sehr, sehr gut. Dann kommt der Drop auf 800. Und ich kann mir vorstellen, dass alle glatt auf 800 sind circa. Oder auch nicht. Okay, das macht's interessant. Das macht's tatsächlich wirklich interessant. Hier ist dann sehr, sehr wenig Struktur noch drin, obwohl 550er, 600er, ja, das ist gut, Hier will ich mal überhaupt gar nicht so sein. Ich will nur noch wissen, wann er seinen Account erstellt hat. 2019 sieht man, meiner Meinung nach auch. Ist ein OG-Spieler, wenn man das so sagen kann. Ja, ist für mich ganz gut gemacht. Ich gebe hier mal eine 1-. 1- ist, glaube ich, ganz in Ordnung. So, und jetzt kommen wir zu den krassesten Spieler wahrscheinlich, den ich jemals hier mit dabei hatte in dem Projekt. Der erste, der mal über 100k hatte. Das ist geisteskrank. Danke, dass du dich gemeldet hast. Freut mich, dass ich bewerten darf. Das macht immer Bock. Sowas. Ich denke mal, dass er alle auf ca. 1000 haben wird. Also wäre logisch. Er hat auch einen eigenen Club. Und das ist sogar ein sehr, sehr starker Club. Respekt. 78er Siegesserie mit Juju ist geisteskrank. Wirklich. Er hat wahrscheinlich alles gewonnen auf 1000 bis 1000. 28.000 3-3 Siege. 7.200 Solo-Siege und 6.300 Duo-Siege. Geisteskrank. Prestige 3. Ich würde gerne wissen, von welchem Brawler. Sieht man das dann später? Ich weiß es nicht. Müssen wir gucken. Seit 2019 später. Geisteskrank. Brawler auf ehemaliger Höchststufe 35 hat er nur einen. Okay. Dann kommen natürlich 1200er, 1100er, auch Buzz Lightyear auf 1000. Und dann kommen halt ganz viele auf 1000. Das ist halt, oh mein Gott, er hat wirklich fast alle. Außer genommen von 2. Und den einen hat er wahrscheinlich auch noch nicht angefasst. Ne? Also das finde ich komplett in Ordnung. Ja, ich kann hier nicht so viel sagen. Es geht eigentlich nur darum, ob er Kit auf 1000 hat. Das erklärt sich von selber, ob er Kit auf 1000 hat. Dann ist es nämlich der letzte Philipp-Rang. Das ist der beste Rang, den es gibt. Und den hatten wir lange, glaube ich, gar nicht mehr verteilt. Deswegen, herzlichen Glückwunsch an Nogo. Das war aber, glaube ich, auch keine schwere Aufgabe für ihn. Ich will nur noch eins gucken, ob hier irgendwo Prestige steht. Das habe ich jetzt nicht ganz genau gesehen. Ich glaube aber, das steht nirgendwo. Wenn ich ganz richtig bin. Steht, glaube ich, nur im Profil, aber ich sehe ja nicht, welchen Brawler. Nee, schade.
Nuro, wenn du hier bist, schreib gerne mal rein, mit welchen Brawler du so rasiert hast. An dieser Stelle bedanke ich mich fürs Zusehen. Lasst gerne ein Like und ein Abo da, würde mich sehr freuen. Wir sehen uns bei der nächsten Folge und damit ciao Leute.